Uff, hier leider einen leicht verspäteten Start hingelegt. Weil ich mich gerade leicht an der Uhrzeit geirrt habe. Und sofort wird man bestraft. Das gibt's ja nicht. Oh. Damn, ich bin fast an einem Merkaba gestorben. Holy shit. Aber das wurde auch irgendwie erst sauspät angezeigt. Okay, jetzt habe ich einige Punkte verloren, weil ich so lange im Spawn stand. Und jetzt kann ich natürlich auch nicht die Artefakte handeln. Dann starte ich mal ein bisschen anders als sonst. Oder sagen wir, ich probiere es zumindest. Und probiere hier einen Kill zu machen. Also, nicht nur einen. Hoffentlich. Mal schauen, ob da eine AFK steht. Tatsächlich. Alright. Und dann schauen wir mal, wie viele Kills ich kriege. Oh boy. I'm still alive, baby! Ah. Hey, das war doch gar nicht mal so schlecht. Okay, auf jeden Fall wieder ein paar Kills reingeholt. Oder ein paar Punkte, besser gesagt. Uff, da hat sich das Haupt gar nicht gelohnt. Und ich habe den Kill nicht mal bekommen, what the fuck. Ach, dieses Spiel, Alter. Ich habe den Kill halt nicht mal bekommen, ey. Aber natürlich ist mein Skill trotzdem auf Cooldown. Habe ich da eine Leiche aside oder was? Gibt's ja nicht. Nice. Hä? Kriegt man nicht pro Kill 3 Punkte? War ich bei 38 oder was? Gibt's ja nicht. Na, ist ein bisschen zu viel Gegner für einen Jojo-Jester. Das sind leider zu viele Gegners. No, er lebt noch! Mist. Uff. Da ist keiner gestorben. Die wurden gerade alle gestunt. Keiner ist gestorben. What the hell? Das heißt, die haben alle PvP-Equipment. Wenn die so tanky sind. Das ist natürlich äußerst belastend. Aber eigentlich müsste jetzt auch langsam mal unser Team wiederkommen. Die müssten doch schon längst durch sein mit der Rota. Ah, da kommen sie auch. Tötet sie! Oh Gott, die laufen echt nicht einfach vorbei, oder? Okay, unser Team läuft einfach dran vorbei. Nice. Cool. Tja, das würde ich sagen, wird eine saftige Niederlage, wenn die jetzt hier einfach spawn-trappen. Also ich meine, ich kann weg mit Dagelo. Davon mal abgesehen. Ikon weg! Aber... Naja, ich glaube, wir sind durch, oder? Oh. Oh, Baby. Nope. Verdammt. Okay, ich sollte langsam mal anfangen, Artefakte zu handeln. Ich habe echt wenig Punkte. Weil ich zu viel Zeit im Spawn verbracht habe. Ich habe leider zu viel Zeit im Spawn verbracht und da verliert man leider viel mehr Punkte. Hui. Na, Mist. Dagelo gewastet. Oder auch nicht. Nice. Alter, ich krieg doch nicht 3 Punkte pro Kill, oder habe ich den schon wieder nicht bekommen? Das waren doch jetzt keine 3 Punkte. Bin ich bescheuert oder so? Kriegt man nicht 3 Punkte pro Kill? Das war doch... Hä? Irgendwas stimmt hier nicht. Oh, der könnte mich raussnipen. Aber hier sind so viele Leute, dass ausgerechnet mich raussnipt, ist ziemlich unwahrscheinlich.
kurz in Dark Illo gehen, damit das nicht passiert. Oh, da wird jemand gerestet. Meiner! Habe ich ihn bekommen? Ich habe keine Ahnung. Ich glaube schon. Ich muss anfangen, besser darauf aufzupassen, wie viele Punkte ich eigentlich habe. Ich habe nämlich das Gefühl, dass ich hier ganz schön weggescammt werde. Aber ja, ich muss mich echt beeilen, weil die Gegner sind, Gegner haben 60 Kills mehr als wir, also wir werden safe verlieren. Und ich muss noch auf über 90 Punkte kommen. Damit ich auf jeden Fall die garantierten mindestens 10 Kaigas Chips kriege, was echt wenig ist. Ich finde das generell so schwachsinnig eigentlich, dass man... Also ich finde ob das Team gewinnt oder verliert, spielt eine zu große Rolle. Es macht einen zu großen Unterschied, ob das Team gewinnt oder verliert. Den habe ich bekommen. Das macht einen zu großen Unterschied. Klar soll es wichtig sein, dass man gewinnt oder verliert. Aber ich bin nach wie vor der Meinung, dass man nur die Top 3 belohnt von jeder Kategorie, ist einfach viel zu wenig. Ich meine, wenn 200 Leute teilnehmen und du belohnst 3 Killer, außer bei Punktegleichstand, dann kriegen 2 Leute die gleiche Belohnung. Also dann gibt es auch zweimal Platz 3, zweimal Platz 1, zweimal Platz 2 und so weiter. Aber grundsätzlich belohnst du quasi 3 Leute und sagst, alle anderen, ihr seid wertlos und habt quasi nichts anderes dazu beigetragen, außer dass ihr halt zufällig in dem gleichen Team wart, so ungefähr. Ich meine, was ist das für ein komisches Konzept? Also ich meine, das kenne ich aus keinem anderen Videospiel eigentlich, dass man so strikt ist. Also ich meine, wie gesagt, zumindest bei einem 200er-Modus. Zugegeben, es ist 100 versus 100, also es sind nicht 200 Leute in einem Team. Und pro Team gibt es alle 3 Ränge, also insgesamt werden quasi 18 Leute belohnt, also 3 Kategorien. Jeweils 3 Leute mal 2. Aber trotzdem, das sind 18 von 200 oder 9 von 100 und die anderen 91 gehen leer aus oder die anderen 182. Also das ist, finde ich, schon ein sehr seltsames Konzept. Wir haben alle 5 Artefakte. Die Gegner können Kaigas nicht rushen. Lol. Das ist eigentlich gut, aber es bringt halt auch nur dann was, wenn wir gegen Kaigas kämpfen würden. Oh. Ich habe 90 Punkte. Ich habe 90 Punkte, aber ich brauche mehr. Und ich kann keine Artefakte angreifen. No. No, no, no. Wo ist das Artefakt, das wir angreifen können? Hier. Okay. 8 Sekunden. Das sollte reichen, ja. Ja, also das ist schon eine krasse Niederlage, muss man sagen. Gerade noch so die 10 Kaigas-Chips geschafft, Alter. Das ist selbst für FEC-Verhältnisse eine echt heftige Niederlage. Ich war Rang 10. Oha, 15 Kills, ziehe ich das rein. Das war so eine krasse Niederlage, dass ich sogar auf Rang 10 war. Alter, 15 Kills, Rang 10? Hey, let's go, baby. Nicht schlecht für so einen Jester. Nicht schlecht. Aber ich muss sagen, die Gegner haben einfach fett verkackt. Als ich da am Anfang drin stand, ich habe viel zu lange überlebt. Ich hätte maximal 2 Kills kriegen dürfen, einen mit Hit of Penya aus Dark Illo raus und dann höchstens noch einen vielleicht. Aber die Gegner schlafen halt teilweise einfach. Ja, aber schon wieder verloren ist natürlich ziemlich bitter, weil ich habe letzte Woche schon verloren auf FEC und ich glaube die Woche davor tatsächlich auch. Also schon wieder 3 Niederlagen in Folge. Ist natürlich ziemlich belastend und wie gesagt, also... Ich meine, die meiste Zeit, also heute vielleicht Ausnahme bei 15 Kills und wir hatten, glaube ich, nur 100... Also ich glaube, ich hatte 10% unserer Kills oder so. Was natürlich schon nicht schlecht ist, auf jeden Fall, wenn über 90 Leute teilnehmen. Oder über 90 Leute in dem Team waren. Allerdings, ja, ist es natürlich nicht immer so. Aber trotzdem finde ich halt irgendwie, ich finde, Leute, die gut performen, sollten mehr belohnt werden. Und entsprechend halt nicht nur die Top 3, sondern mindestens eigentlich die Top 10 von jeder Kategorie aus jedem Team. Weil, ich meine, sonst denkt man sich halt auch, ja wow, ich schaffe eh nicht die Top 3, also benutze ich sowieso keine Power-Ups und so. Ja, dann kommt halt wieder trotzdem diese fuck-egal-Einstellung. Weil man sich denkt, naja, dann ist es mir auch egal, weil so gut bin ich dann auch wieder nicht. Und das ist dann irgendwie auch wieder Schwachsinn. Aber, naja. Danke euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal mit Kaigas Assault und Flive Universe. Checkt out den Link in der Videobeschreibung. Twitch-Link. Jeden Tag live mit Flive auf Twitch. Jeden Tag. Haut rein, schaut vorbei und ciao, ciao.